Hallo und herzlich willkommen zu einem schweizerdeutschen Let's Play auf dem Schaffelzockers Channel. Und ja, wir fangen an mit meinem Kollegen Shuffle Punch. Sali zusammen, ich bin der Shuffle Punch. Ja, ich weiß, man hört ihn schlecht. Das ist, wie er gerade neben mir ist und mein Headset Stereo ist, also das heißt, es nimmt nicht so viel auf, also nicht so weit auf. Und ja, wir fangen trotzdem an, Let's Playen. Oh. Und ja, wir haben uns entschieden, eigentlich haben wir am Anfang wollen auf Hochdeutsch zu playen, aber wir haben uns entschieden, doch auf Schweizerdeutsch zu machen, weil ja, wir sind Schweizer und wir können auch nicht, es ist So, unsere, am besten gehen wir gerade schnell schlafen. Oder? Es ist so einfach am einfachsten für uns zum Let's Playen. Ja, komm, gehen wir gehen schlafen. Schön. Oh, Also wir haben da schon mal angefangen zu bauen und ich werde euch auch zeigen, was wir genau gebaut haben. Und zwar, das wären zwei Zimmer, einfach eingerichtet mit Bett, Chest und Crafting Table und Ofen. Dann haben wir da zwei Sofas, einfach so chicken, sozusagen. Oder ja, So, kannst du mal zu mir kommen? Ich will mal schauen, ob das jetzt gut schon ist. Warte, das ist gut in der Mitte, aber nur das in der Mitte. Okay, dann hol ich- Das ist auch nur gut, nur das da. Fuck, es ist doch noch nicht gut gewesen. Scheiße. Fail. Geht ja hure lang. Dann laden das dort hinten im Moment. Hey, kannst du das nochmal, warte mal schnell. Wo hast du deine Dings das zum? Kannst du schnell deine? Ach, ich weiß gar nicht, wie das heißt, Mann. Hast du gemacht? Ja, ich warte, ich mach's auch nicht. Junge. So. Komm, gehen wir mal. Ja, Ist das ich mein bin Wolf eigentlich? essen. Pass auf, der greift dich an, der ist aggressiv. Ja, wir haben vorher schon das Let's Play gemacht und dort hat mein Hund einfach den Shuffle Punch angegriffen. Und ja. Wir fangen an. Was wollen wir eigentlich jetzt machen, genau? Ah ja, genau. Wir haben wollen in die Mine gehen. Und zwar, es fängt so an. Wir fangen einfach an, Staffeln zu Let's Playen. So, ja, ich weiß auch nicht, einfach so ein paar Folgen sozusagen. Es werden vielleicht viel oder vielleicht auch. Ja, ich weiß gar nicht, wo du deine Mine gemacht hast. Es wird entweder viel oder wenig. Wir wissen jetzt auch noch nicht genau, wie wir es machen wollen. Vielleicht Let's Playen wir auch noch ein paar andere Spiele. Da ist deine Höhle. Chill, Ah, da kann habe ich schnell- ja angefangen, gell? Ja. Ich gang schnell ein bisschen Hey, da gibt's ein Loch. Fackeln go machen. Hol mir eine Schaufel. Ja, chill. Ja, vielleicht hören das auch uns. Also ich bin 13, ich bin der Shuffle Zocker, wie schon gesagt. Und mein Kollege, der Shuffle Punch, ist auch der 13. Scheiße, hast du noch ein bisschen Holz bei dir? Ja, warte mal. Ja, ich hab genug, wieso? Chill, ich geh bei dir go holen. Ja, easy, warte schon. Ist keine Truhe. Ich kann nicht Truhe, aber du kannst sie nicht aufmachen. Also theoretisch sollte ich sie nicht aufmachen können. Scheiße. Warte, ich komm einfach zu dir rauf. Ja, also wir Let's Play zu dritt normalerweise. Ich Shuffle Punch und mein anderer Kollege, der Shuffle Gamer. Ja, wir hören schon unseren Namen, alles mit Shuffle und so. Ja, es ist da unsere Community dann irgendwann mal Swiss Shuffle Gaming oder so wird heißen. Ja, wir werden euch genug für sagen. Was brauchst du eigentlich jetzt genau? Holz. Gib mir Holz. Ja, warte. Ja. Da, mehr bekommst du nicht, hast selber nicht mehr. Ja. Okay. Hast du es bekommen oder ich? Ja, jetzt hab ich's. Ja, dann ist ja gut. Ja. So. Was willst du jetzt? Schaufeln? Ja, Schaufel, wegen dem Kies, weißt du, zum Wegnehmen. Ja. Warte, wo ist jetzt das gewesen, da unten? Und Ja, wir haben das Haus in der Wand gebaut. Also in der Wand. Einfach so eine Art Höhle. Ja, das ist der Grund, da wir gejagt worden sind von Wölfen. Und dann haben wir gesagt, so kann es nicht gehen oder so. Und wir haben dann müssen einfach, ja, das so machen, dass wir unsere 12 in die Wand bauen. Und das ist auch nur am Anfang von der Folge so. Wir wissen auch nicht genau, wenn wir anfangen mit dem Hausbau. Vielleicht schon in der Staffel 2 oder vielleicht auch erst ganz, ganz spät. Spät. Und ja, Also, wo bist in der Höhle, ich bin im ba Abbauen. Du? Komme. Nimm mal eine Fackel, weil falls Zombies, weil wenn es lang dunkel wird, kommen Zombies in die Höhle. Automatisch spawnen sie sich dort. Also, bist du in der Höhle? Ja, Boah, ey, wo bist du da? Einfach ganz runter. Ich bin ja ganz unten. Nein, kann nicht sein. Aber hast du weitergebaut? Ja, super Fackel. Easy, da hast Was? Du Steinschaufel. Steinschaufel. Eine Steinschaufel. Ja, eben, wir haben uns entschieden einfach für schweizerdeutsche Let's Plays, weil es unsere Muttersprache ist. Und so am besten eigentlich geht. Oh, wir sind jetzt. Ah nein, doch nicht. Ja, hu, wir sind auf etwas gestoßen, ich wollte es gerade sagen. Aber das ist jetzt einfach Glück gewesen. Sau cool. Da haben wir wieder mal Kohle. Massenweise. Ja, voll. Wenn du Kohle findest, selten, aber wenn du findest, findest du viel. Ja, voll. Ist einfach so, ich weiß zwar auch nicht, warum, aber Alter Schwede. Hat's da viel drin im Fall. Welches Level bist du eigentlich? Welches EXP-Level? Zwei. Ich 5. Scheiße. Wieso so hoch? Ja, weil ich noch nie verreckt bin. Aha. Jetzt habe ich dann gleich keine Spitzhacke mehr. Du musst wieder go machen gehen. Ja, aber ich mache auch keine aus Eisen. Mein Eisen ist mir zu wertvoll. Da findest du einfach so nichts in dem Loch da. Du mir einfach mal irgendwo runterbohren. Ich bin ja dran. Geh du mal auf die andere Seite, haben wir höhere Chancen, etwas zu bekommen. Wir teilen es ja schlussendlich eh, also. Jetzt bricht sie dann ab. Ja, abgebrochen. Ja, es ist eigentlich nicht gut, aber was soll's. Was ist gebrochen? Meine Schweizer, ich habe aber noch eine. Ah, okay. Wie weit aber wollen wir noch? Keine Ahnung, bis wir auf eine Höhle stoßen oder so. Ja, das stoßen wir eh nicht. Doch. In Minecraft musst du nur ein bisschen runterbohren. Dann Ja, ich bin ja wieder runtergegangen, aber viel gefunden haben wir nicht wirklich. Musst halt noch ein bisschen mehr. Ja. Mein Ziel ist eigentlich nicht, die ganze Zeit in der Ruine zu bleiben, darum frage ich, hast du Angel gerade dabei? Angeln. Ja, hast du dabei. Ja, dann gib mir sie schnell. Und dann muss ich wieder rauf. Ist mir egal. Ah, super. Chill mal, ich komm grad. Hey, schlägst du mich? Ah du, Wegen einem Schlag bist du jetzt gestorben. Ah, du Wichser! Wegen einem Schlag, Alter. Du bist so ein Arschloch. Nein, nicht wirklich. Jetzt gang weg von dort, meine Sachen liegen dort rum. Keine Ahnung. Vielleicht habe ich sie auch schon genommen. Nein, so. Ha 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 ha. Tja, ich habe deine Sache im Fall. Nur so, dass du es weißt. Dann gebe ich dir meine Angeln nicht. Okay, da, warte, ich geb's dir da. Und da. Und da. Ich glaube, das ist auch noch dir. Da. Aber wo bist du, Mann? Da oben. Wenn du es nicht nimmst, ist dein Pech. Das kannst du auch noch haben. Das auch. Das auch. Das ist auch nicht mehr. Creeper hinter dir. Was? Ey, du Hure Fotze. Oh, du wichsender Hund. Mein Hund greift dich gerade an, wenn du. Oh, Mann. Ey, kill ihn nicht, wenn du ihn killst, dann kill ich dich. Schwör, dann bin ich weg. Ja, wie sollte ich das machen? Scheiße. Hey, bleib stehen! Bleib stehen! Aus! Pfui! Du Hure Strassenköter, ich nehm dich. Dann nicht mehr weiter. Alter, er verfolgt dich. Ah, Junge. Ich kann ihn nicht absitzen. Unternimm etwas. Ich bin dran, aber er haut die ganze Zeit ab. Hey, jetzt sitz ich einmal ab, du. Er steht automatisch auf. Er hasst dich jetzt für immer. Verfolgt er mich immer? Ja, Ah, renn weg! Ich laufe in mein Haus. Renn weg! Junge. Ah, jetzt ist er stehen geblieben. Oh, nein! Ah, jetzt. Pfui! Böses Hündchen. Wo ist er? Alter, die Frage ist, wo bist du? Ich bin jetzt auch Da unten ist er, in der Ecke. In der Ecke des Todes. Ey, wenn du ihn nur einmal schlägst, Mann. Hör du Fotze, hä? Lass meine Sachen! Oh shit. Ja, kannst du allein lachen vielleicht. Nimm den Scheiß. Alter, du hast meine Sachen genommen, du Fotze! Ha, ja voll. Und ist dein Hund noch am Leben? Alter! Mein Hund verreckt jetzt dann! Ah, scheiß auf den. Wo ein Köder. Mit dem hat ja alles angefangen, Mann. Ja, jetzt gibst du mir sofort meine Sachen zurück, verstanden? Alter, mein Hund versinkt im Boden. Naja, scheiß auf den. Ja, meine Kohle will ich auch noch. Hey, wo ist Kohle? meine Kohle? 63 Kohle. Wieso 63 Kohle? Ja, weil ich so viel gehabt habe. Mach doch einfach alle raus. Ich geht doch, siehst. Schwierig, gell? Hey, mein Schwert. Du hast kein Schwert gehabt, oder? Doch, ich habe ein Eisenschwert gehabt, ohne mich hättest du nicht einmal eins. Ja, mein Eimer, genau, mein Schwert, genau. Geht doch. Ja, du gibst mir jetzt alles, was du nicht brauchst, gell? Nein, der alles, was ich noch nicht gehabt habe. Oh, ich habe keinen Platz Ja, mehr. das ist alles. Wie viel hat eigentlich in dem scheiß Inventar Platz? Pflasterstein, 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 Kies, So. Waffe, Waffe. Ja, Angler hast du immer wieder, gell? Ja, genau. Hast doch auch nicht vergessen. Du, im Fall, mir ist gerade etwas aufgefallen. Kannst du schon gehen? Ja, was denn? Und zwar, dass unsere Dings langsam wachsen. Ja, ich weiß. Langsam. Aber noch nicht nicht. Ja, doch, die ist fertig. Schau, die kannst du Du nehmen. weißt es nicht. Doch, ich weiß es. Siehst da. Hey, was nimmst du meine Weizen? Das sind meine. Du eine Fotze. Okay, die Seite ist mir. Was machst du? Oh, fail. Die sind noch nicht gut. Epic Glitch. Glitch, das ist ein Glitch gewesen. Das ist meine Seite. Nein, das ist meine Seite, die habe ich gebaut. Ja, dann tun wenigstens mir nochmal da hin. Ja, warte. Tun wir da nochmal zusammenlegen. Da, warte, kannst du ein paar haben. Für Notfall. Ach, shit. Komm nicht raus, Mann. Alter, das sind all deine Samen. So. 23 Samen. Was soll ich wollen machen? Siehst du, wie er dich hasst? Siehst du immer, wenn du vorbeilaufst. Ja, voll. Gehen wir schnell, aber zuerst gehen schlafen. Oh. Ja, dem Shuffle Punch ist gerade am Essen. Und zwar Chips. Gell, du? Natürlich. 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 Peinlich. Ja, eben, ich wollte nur noch mal wollen sagen, dass es. Alter, warum ist ja schon kein. Ah, ich bin ja schon wieder aufgestanden. Ich wollte nur noch mal wollen sagen, dass es mir leid tut, dass man ihn nicht so gut gehört. Wir haben gerade irgendwie technische Probleme, aber wir haben jetzt einfach wollen das Let's Play aufladen und egal, ob man ihn nur schlecht gehört oder ob man ihn gar nicht gehört. Doch, also man muss ihn schon hören. Aber ja. Eben. Ich gehe noch kurz angeln und dann ist das auch fertig. Und ich glaube, wir haben schon den passenden Namen für das Let's Play. Nämlich? Angriff des Hundes oder was auch immer. Ja. Ja, mein erster Brot. Der Anfang von etwas Grossem oder was weiß ich. Ja, müssen wir wohl noch ein bisschen kreativ sein. Ja, voll. Wow, Angeln braucht dann aber Geduld. Natürlich. Ah, ey. Ich mach das nicht da. Ich gehe mal ein bisschen Holz hacken. Und ich gehe mal ein bisschen angeln. Ich gebe dem jetzt noch genau 2 Minuten. Wenn bis dann kein Fisch abbissen hat, ist das Let's Play fertig. Guti, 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 guti. Ja, Jungs, wie wir auf die Let's Plays gekommen sind. Wir haben natürlich jetzt Ferien. Fisch gefangen. Und in diesen Ferien ist uns auch manchmal langweilig gewesen. Wie halt in jeder Ferien. Die Ferien sind nur 3 Wochen mindestens. Nur so zur Information. Was die 3 Wochen. Ja, die Ferien sind nur 3 Wochen. Ja, also Nur es so. sind noch 3 Wochen und wir haben einfach gerade Lust gehabt, weil wenn uns langweilig war, haben wir halt auch Let's Plays geguckt. Und dann, ja, Und dann haben wir gedacht, damit es euch nicht so langweilig ist, könntet ihr auch unsere Let's Plays anschauen. Genau. Das wollte ich eigentlich wollen damit sagen. Sagen, hast du wollen sagen? Ja, damit sagen, ja. Sagen. Willst du auch noch sagen? Ja, voll. Scheißegal jetzt. Ja, also wenn ihr mal Lust habt, auf unserem Server zu kommen oder so, dann müsst ihr uns halt mal Bescheid geben. In der Bescheid geben. Ja, Bescheid geben, scheißegal. Halt in der, wie heißt das? Wie viel Fisch willst du? Kannst du etwa vier. Okay. Nehme ich halt zwei, also nehme ich gern zwei, ja. Ja, gebe ich dir aber nicht. Nein, Spaß. Ja, also eben, wenn ihr mal mit uns zocken wollt, dann müsst ihr halt in der. Oh Mann. In die Kommentare Ja, schreiben. genau. In die Kommentare reinschreiben. Und dann können wir euch auch mal unseren Skype-Namen sagen, wie wir dort heißen. Dann könnt ihr uns mal anfragen, dann können wir alles mal in Ruhe bereden. Ja, Natürlich bin ich dran, einen Teamspeak-Server. Aber ich weiß nicht, ob das mit Teamspeak etwas wird, weil ich finde das jetzt nicht gerade so etwas sehr Sensationelles. Ja. Unser Let's Play ist vorbei. Ich hoffe wirklich, es hat euch gefallen. Tschüss, Wenn bis nicht, zum schreibt nächsten einen Mal. Kommentar. Ja, Dislike und Like gibt's auch noch übrigens. Ja, tschüss zusammen. Also, ciao zusammen.